Jawohl, servus. Es geht weiter bei Die Sims 3. Und wie ich schon zuletzt angekündigt hab, werden wir heut wieder basteln. Und genau das machen wir jetzt. Ich geh gleich mal um in den Baumodus. Und schalte mal um auf Tag. Dann sehen wir mehr. Ja, pass auf, mein Vorhaben sagt, ich werd da hinten einen Pool bauen. Dazu werd ich erst einmal das da weg tun. Alles auf Seiten. Was ist denn das? Der Willi. Ich hätt gemeint, das ist Müll. Und da das ein bissel schäbig ausschaut, werden wir das alles einmal grün machen. Ist das das Gleiche? Schon, gell? Nemm ich mal den großen Pinsel. Dann geht's am schnellsten. Weg das. Geht relativ flott. Da herum muss ich ein bissel aufpassen. Sonst komm ich nimmer raus. Weg das. Da herum noch. Wie schaut's denn hinter der Garage aus? Weg das. Das muss schon passen. Ja gut, das Grundstück ist grün. Und jetzt werd ich da hinten und überhaupt den Zaun wegreißen. Der passt nimmer in mein Konzept rein. Dafür kommt jetzt eine grüne Hecke hin. Weg das, weg damit. Und das da kommt hin. Allerdings ist der teuriger, gell? Ja, pass auf. Da hab ich, mein ich, drei Blöcke gehabt. Weg das, da her. Und da weg ebenfalls drei Blöcke. Dann hab ich da noch einen Durchgang. Denn das da hinten werd ich später ausbauen. Da muss ich mir noch was überlegen. So, jetzt kommt noch das weg. Moment. Wär möglich, gradaus. So ungefähr. Und das ziehen wir um. Jawohl, zeig das. Eine grüne Hecken. Und jetzt brauch ich meinen Pool. Und zwar brauch ich einen Bogen, aber einen größeren. Denn ich mach keinen eckerten Pool, gell? Sondern irgendwie mit Kurven und Rundungen. Da schaut er schön aus. Jetzt ist die Frage, wie hab ich das gehabt? Ich glaub, dass ich da vier Blöcke Platz gehabt hab. Und von oben drei. Das heißt, ich tu noch da her. Stimmt das? Auf die linke Seite brauch ich den Bogen. Den tun ma da her. Und oben haben wir drei Blöcke, oder? Stimmt das? Schon, gell? Da haben wir vier. Das passt schon. Zeig das. Und den machen wir jetzt bis daher, oder? Und dann tun wir noch da her. Und die Ecken werden wir mit der Kurven abschließen. Da hin und da herum. Zeig das. So schaut der Pool aus. Und jetzt werd ich das drumherum bauen. Da brauch ich erst einmal einen Zaun. Und zwar den gleichen wie da herum. Den da. Damit es gleich bleibt. Un zwar beginnt der Zaun ab da. Da, wo der Pool anfangt. Un der geht dann da hinten um. Ich dät sagen, bis da her, oder? Dann mach ich die Schrägen. Da geht er weiter. Bis auf die Linie vom Pool. Seht das? Un da kemmen natürlich Pflanzen rein, logisch. Un das kannt ich eigentlich gleich braun mache. Pass auf. Also Erde. Un ich mein, wir haben immer die dunkle gehabt, gell? Die war am schönsten. Das heißt wieder Fingerspitzengefühl. So ungefähr. Okay, seht das. Un dann mach ich mal die Seiten. Un ich glaub, in nächster Zeit werden wir öfters mal rumbasteln, gell? Im Haus hab ich einige Baustellen gefunden. Das werden wir nach und nach umbauen. Ja, pass auf, die Schrägen. Die mach ich am besten mit dem Runden. Ja gut, wie schaut's aus? Oh, da noch. Seht das. War ich wieder schlampig. Jetzt aber. Wie schaut denn eigentlich das von außen aus? Sieht man da was? Net, gell? Schau dir das an. Ich bin ja ein relativ schlampiger Gärtner schon. Das war net gut. Oh Gott. Machen wir anders. Mit dem da. Ja gut, passt, gell? Und dann werd ich erst einmal, pass auf, da hinten wollt ich einen Baum drin haben. Oder? Tu ich da einen Baum hin? Und zwar hab ich da einen gleichen gehabt. So einen hab ich gehabt. Den kann man ja hinterher immer noch austauschen, gell? Wenn er uns nimmer gefällt. Ungefähr daher. Seht das. Den weg. Und dann gibt's am Pool natürlich immer so, ja, so ein Holz, gell? So einen Holzboden. Den werd ich als nächstes hinbauen. Allerdings hab ich da erst einmal einen Teppich hergenommen. Oder nemm ich gleich einen Holzboden her? Ich glaub, für draußen nimmt man eigentlich Brettel her, oder? Pass auf, da drinnen haben wir so Holzsorten. Ja, pass auf, das machen wir. Tu das weg. Jetzt nemm ich nämlich einen Teppich her. Oder? Also irgendwann. Den tu ich dann umfarben. Nehmen wir das da. Und zwar mach ich das da um. Bis daher. Seht das? Und dann gehen wir da um. Und da wieder logischerweise. Okay, das is erst einmal rot, gell? Schaut natürlich beschissen aus, aber das tun ma jetzt ändern. Seht, das wird schon. Jetzt is die Frage, kann ich das dran? Das schaut für draußen gar nicht mal so schlecht aus, oder? Oder ich glaub, das is gut, oder? Das schaut richtig geil aus. Genau richtig für draußen. Ungefähr in der Farb, oder? Oder e bissel heller? So ungefähr. Oder, was haben wir noch? Wobei der fast besser is, ha? Ungefähr in der Farb. Ich glaub, das lassen wir, ha? Seht das? Aber jetzt gefallen mir natürlich die Ecken nicht. Das heißt, die müssen weg grad. Die muss weg. Und dann muss die da weg. Und das da herum. Stimmt das so, ha? Oder tu ich da noch so hin, ha? Da sind da zwei Reihen zu viel, ha? Jetzt mach ich den da. Moment. Ich mach da Eckerl her, damit das abgeschrägt is. Ich glaub, ich muss fast. Das trotzdem zweireihig mache, gell? Seht das so ungefähr. Mache ma so, oder? Dann passt es. Es nimmt auf jeden Fall schon mal Form an. Da, zweite Reih, glaub ich, is beschissen, oder? Ich weiß nicht. Das kenne ma aber hinterher immer noch mache, wenn's uns nicht gefällt. Oder ich probier's mal aus. Wenn ma grad dabei sind. Oder wir machen das so, gell? Schaut eigentlich fast besser aus, gell? Ich tät mal sagen, das lassen ma. Und dann brauch ich jetzt, Moment, ich brauch jetzt Sachen für den Pool. Und zwar e Leiter. Die Aqua-Aufstiegleiter. Gibt's in drei Farben. Ich nemm die da. Seht das? Da kann ma dann außersteigen. Und dann brauchen ma noch ein Sprungbrett. Logisch. Nemm ich ebenfalls in Schwarz. Das kommt da oben. Das is möglich. Ungefähr da hin. Seht das? Und dann brauchen ma für die Nacht eine Beleuchtung. Wo tu ich die am besten hin, gell? Vielleicht da her. Eine. Eine da hin. Dann vielleicht, wart einmal. Vielleicht da eine her. Auf der gleichen Linie vom Sprungbrett. Da her. Und auf der Seite zwei. Eine da hin und eine da hin. Jetzt Moment, ich schau mal nach. Die schaut ungefähr so aus. Da noch eine. Seht das?